Du bist auf der Suche nach einem Urlaubsziel im Mai mit Hund? Dann pass gut auf. Mein erster Vorschlag ist für meine Winterfreunde. In Zermatt in der Schweiz müsste noch Schnee liegen. Dort könnt ihr perfekt Wintersport ausüben, aber auch wandern gehen. Und es ist ein super hundefreundlicher Ort. Nun Nummer 2 für die Leute, die doch lieber den Strand favorisieren, wäre hier St. Peter-Ording der perfekte Ort. Ihr habt einen super breiten Hundestrand. Der Hund kann sich austoben, rennen und auspowern. Also die perfekte Möglichkeit. Außerdem könnte es sein, dass es im Mai noch ziemlich leer ist. Dritter und letzter Punkt ist, dass NRW wunderschöne Naturplätze bietet, wo ihr perfekt mit eurem Hund zelten könnt. Perfekt für Abenteuer wie an Wäldern, Bächern und Seen.